Yeah, by the Powers of Grayskull! Willkommen da auf Metalopolis! Und wir sehen heute wieder mal ein Spiel vom Clan War zwischen 40 Arrow und Skill.ch. Und für 40 Arrow spielt heute der Scooter und er hat die schwierige Aufgabe, die Serie unbedingt gewinnen zu müssen. Weil sein Clan ist ja schon 2-0 hin in Serie und wenn sie die Serie auch noch verlieren, dann gibt es nur noch das 2 vs 2. Und 2 vs 2, eine Serie. Eine Serie sind zu wenig zum drei Serien aufholen. Also, wollt man noch ausgleichen, muss der Scooter heute das Spiel da, vor allem die Serie dann nachher gewinnen. Sein Gegner wird sein der Emu Farm, grüne Terraner mit einer Kaserne. Relativ später Scout schaut hier mal die Ledges ab, ob irgendwo ein Pylon versteckt ist. Während der Probe, Scouting Probe von seinem Gegner ankommt, sich das anschaut, was da drin alles los ist. Und sieht, aha, ein Barack. Wie spannend. Und, aha, Marine, du macht weh. Fahrt er wieder zurück in die andere Richtung, wahrscheinlich, um seinem Gegner nicht zu verraten, dass seine Basis so nah ist. Und hier kommen weitere Warpknoten, Kybernetic Core. Und jetzt kommt Probe zurück. Trifft auf den Marine, der Marine schießt, verfolgt Probe, zieht sich weiter zurück. Leck, was haben denn jetzt gemacht? Egal! Probe kommt an, hat den Marine können abschütteln, hier kommt das SCV vom Emu Farm, sieht die beiden Warpknoten und den Cybernetics Core und den Pylon, der bekommt, aber nicht die Roboterfabrik, die Roboterfabrik, vom Scooter jetzt natürlich wird erlaubt, Observer zu bauen und Immortals, und wie es aussieht, könnten Immortals eine gute Wahl sein, weil hier stehen zwei Barracks mit Techlabor, wir werden also viele, viele Marauder sehen und hier kommt auch eine Ghost Academy online. Wir werden wahrscheinlich auch ein paar Ghosts sehen. Ghosts natürlich sehr, sehr stark gegen Protoss. Mit dem EMP können sie quasi die gesamte HP-Stärke von der gesamten Protoss-Armee halbieren. Und wir sehen den Scooter hier mit seinem ersten Observer. Und er wirft gerade einen Immortal nach. Er hat irgendwie im Gespür, dass da Marodeur kommen. Vielleicht wirft er auch einfach nach, weil, ja, wenn da keine Marodeur sind, dann kann man immer noch canceln. Das ist ja kein Problem. Aber er sieht Marodeur, er lässt seinen Observer auch hier. Er sieht auch Ghosts. Er weiß jetzt ziemlich genau, was sein Gegner will machen. Pusht mal ein bisschen führen. Und überlegt einen anzugreifen. Sieht aber, sein Gegner moved out. Er entscheidet sich, sich auch wieder zurückzuziehen. Sich auch einen Punkt zu suchen, wo er dann den Kampf möchte machen. Jetzt auch mit einer considerably bigger army mit zwei Unsterblichen. Und ich slow mal down für den ersten grossen Kampf hier. Der Scooter hat einen grossen und sie begegnen sich, die beiden Armeen. EMP geht down, zweiten EMP geht down. Force Field dort hindert den Gegner am Kitten, aber sieht aus, als ob die Immortals einfach viel zu viel Schaden machen für die armen Marauders und die ganze Armee vom Scooter, vom Emu geht down. Hier ein Misrallied Marodeur geht auch noch down und das ist natürlich bitter für den Emu Farm. Er kann jetzt nur hier auf High Ground Vorteil hoffen. Kann da immerhin Stalker ausknacken, aber der Vorteil wird gerade weg sein, weil der Observer schaut sich das jetzt natürlich an. Weitere Truppen kommen für den Scooter hindurch. Kann jetzt in aller Ruhe hier den Wall auf wegpicken. Während weitere Truppen kommen. Und er zieht sich wieder zurück, um in aller Ruhe können die Kaserne wegzuhauen. D Emu Farm hat inzwischen ein paar Hellions auf dem Feld. Hellions ziemlich gut gegen Berserker, aber relativ schwach gegen Stalker und natürlich gar kein Gegner für Immortals. Und bei der Zahl Immortals könnt ihr wahrscheinlich nicht mehr reissen. Und es sieht so aus, als ob das Spiel entschieden wäre. Als ob d Emu Farm hier wirklich kein Trick mehr könnte rauspullen. Vielleicht eine Atomrakete, aber allein bis sein Ghost da ist, ist wahrscheinlich seine ganze Gebäude gekillt. Und er sagt GG. Und damit geht 40 Arrow auch 1:0 in Führung in der dritten Serie. Und wenn wir uns an die anderen beiden Serien erinnern, dort hat 40 Arrow auch jeweils 1:0 in Führung können gehen. Hat dann aber doch die nächsten zwei Spiele jeweils verloren und so auch die beiden Serien verloren. However, wir werden sehen, wie das weitergeht. Ich bin Tessie 12 und ich sage GG!